Schon bei Also mir. wenn ich ab in Zoom gehe, dann. Ja, der feine Herrgott, wenn Zoom. Ja, wirklich, ey. Wer braucht schon Zoom? So, vor der Nacht ist schon vorbei. Nein, wirklich. Es dunkelt mich einmal gerade. Nein, jetzt kommen sie von Nordwesten. Ah, sie kommen von der anderen Seite. Nordwesten! Ah, noch mehr? Ich hab gedacht, es ist vorbei. Fake News. Aber das heisst, ich könnte jetzt eigentlich den Lootsack hier wirklich schnell holen. Ja, holen. Ich geb der Rückendeckung. Nein, gibt's nicht. Auf der anderen Seite hat es auch zwei Lootsäcke, die kannst du auch gerade holen, wenn du schon unten bist. Was? Auf welcher Seite? Bei Nordwesten. Ah, da. Ja, aber die sind da mitten im Zeug drin. Nein, die hole ich nicht. Ja, aber die gehen nicht auf die, die looten. Hey, wieso kann ich nicht jumpen? Ah, Zoom. Hey, ich triff. Oh, schau, da ist im Fall schon einer, der Zeug verspickt. Oh, da kommt der Polizist. Habt ihr es Ja, gesehen? genau. Ah! Was für Zombies? Okay, heftig. Da ist schon wieder ein Polizist, wieso? Das ist krass. Was Ja, aber es sind erst normale. Das rauskommt so. Ja, sind die nicht schiessen normale. So Die verhaftet dich. Ah, das sind Säure, die. Die kommen wegen dir. Die sind nur wegen dir gekommen, genau. Wegen mir? Ja. Ah, Nochmal einen. Hey, dreh dich einmal nicht. Ich dumme Sau. Also kannst du dir fast nicht befehlen. Spiel das Oh, zum den habe ich ersten Mal. voll daneben geschossen. Aber macht dir nichts. Jo. Game Rock bei dir. Bist du durch? Hast du jetzt den Lootsack geholt? Nein. Hätte ich sollen. Ja, eh. Schau mal, dann hat es Er noch ist eben nicht zwei. mehr rum. Mal, er ist noch dort. Ah, wohl, er ist noch da. Und jetzt auf der Seite hättest du auch noch zwei. Der Loot wird teilt. Zuerst gesagt. Ja, Jetzt nein, jetzt kommen kommen sie gerade von dieser Seite. Sorry, kann ich nicht. Aber dort hat es auch nochmal einen Loot. Schau, es hat vier Lootsäcke und es hat überall Messbecher drin. Weißt du, die Ausrede wieder, wo Game Rock kommt. Ah, Vogel! Wow, du scheiß Geier! Natürlich hast jetzt du noch müssen kommen. Und gerade zu mir. Okay. Ja, hat mich angegriffen. Ist alles gut, ist alles easy. Ihr müsst keine Angst haben. Kommen auf mich, die Geier. Das ist Die ein haben schön. es auf mich abgesehen. Du hast gesehen, ich schieße in die Luft ab. Oh mein Gott, mein Bogen ist kaputt. Der reparieren. Nein, wirklich. Danke, danke. Danke, dass du mir das gesagt hast. Du hast gesagt, dass ich geschnürt. Oh, wohl. Ein Kopf, nur so nebenbei. Ich gucke die ab und schnetze sie einfach allein. Ah! Stirbt doch einer. Okay, ich nehme meine Oh. Brustpartie. Oh, schon wieder ein Lootsack. Jawohl, Game Rocco, jawohl! Oh, ein Geier. Stark gewesen. Ich töte ihn. Wo? Er ist schon tot. Oh. Ich voll kampfbereit so. Die Action ist lang vorbei. Da unten ist wieder ein Lootsack. Sollte man schon Ja, es holen. hat ein paar Lootsäcke. Aber nein, Game Rocco will sie nicht holen. Nein, ich hole sie nicht. Er ist Au, jetzt au, gut. au, au, Vogel, ah, Hilfe, Hilfe! Wo? Ah, scheiße, mein Bogen ist wieder am Arsch. Weißt du, ich sterbe da. Nein, ich hab dich schon gerettet. Nein, und ich habe keine Pflanzenfasern dabei. Oh Mann, hat jemand von euch Pflanzenfasern dabei? Nein. Ja. Ja, ist eh vorbei. Ich hab keine. Könntest du sie mir da in die Kiste tun oder runterrühren? Aberrühren. Du kannst doch selber gehen. Du kannst beim Looten kannst du Pflanzenfaser holen. Okay, die, wo könnt ihr die Hunde ausnehmen, wegen den Knöcheln, möglichst schnell, bevor sie despawnen. Wie macht man das? Mit Messer oder so. Super. Ich muss schnell Pflanzenfasern haben. Ich habe eins. Wieder mich aus. Ich habe gerade eins Hast du gelootet, ich gelootet? mache auch noch ein bisschen. Ja, da looten. Oh hey, da tönt aber noch etwas zombie-mäßig da hinten. Ich tu stell. Irgendjemand ist gestorben. Ja, er ist jetzt. Ich habe ihm gerade zugeschaut. Die Spikes machen recht weh. Ich hab's gemerkt. Ja. Das ist jetzt das zweite Mal. Was zum zweiten Mal? Ja. Aber mit den Eisenspikes musst du eigentlich gar nicht machen, kannst nur zuschauen. Jeder Ja, Tod das ist ist eine Erfahrung. Hallo, wo bin ich? Das ist nicht lustig. Ja gut, das ist die erste Horde nach gewesen. Ich meine, nachher Machen wir gerade 14 noch. es hat keine aber Ferrari ich bin gehabt. nicht gestorben. Ich bin nicht gestorben. So bis jetzt. Aber bei der Horde noch. So, was? Die Hunde müssten wir von nehmen, hast du gesagt? Danke. Unbedingt, ja, bevor es weggehen. Und wenn wir dann endlich Chemiestation hätten, hätten wir so viel Klebband. Und was muss ich machen? So? Geh schauen, ob es irgendwo noch Zombies gibt. Ich sammle Pfeile wieder ein. Ja, mach das. Das ist auch gut, jawohl. Sonst jetzt hängen noch Bäume. Ich hoffe, dass ich nicht wieder ins Beizen laufe. Nicht so toll. Also, es war ja fast eine langweilige Hordennacht gewesen, hallo? Ja, ich finde, also, sie sei letztes Mal viel krasser gewesen. Jo, so, ich habe es auch nicht spannend gefunden. Ja, dort haben wir auch miese Verteidigung gehabt. Nein, aber es ist doch viel mehr gekommen. Gut, es ist schon recht Zeugs Ja gut, gekommen. wir haben schon. Ja, das stimmt schon. Das ist schon ziemlich geil. Also ich habe recht viele Schüsse verschossen. Warte, ich kann schauen. Hey, 100. hey. Hoi. Es tut mir leid, ich bin manchmal aufdringlich, ich weiß. Ist okay. Oh, da liegen ja noch ganz viele Pfeile. Hey. Nein, das ist mein Job, geh weg! Ah, Ich da bin mal im ist Keller unten. Ah. Hat jemand einen Messbecher gefunden? Nein, leider nicht. Aber was habe ich da gefunden? Needle and Thread. Needle and Schniedel. How to make shorts, tank Schniedel, tops, was? T-Shirts and hats designs to Oh, keep das your look tönt and doch feel geil. cool. Das Willst du tönt geil. das, Karasnik? Ja, du, wie du willst. Ja, ich tue es selber lesen. Ich finde, ich muss das haben. Ja, genau, das ist ein verlorenes. So, Oh, ich habe das gleiche Legwear. Oh, ich bin ja infected. Mir geht's Warte, jetzt Finger nicht raus. Vielleicht schnell Honig. Ich gehe mal runter, geh Honig holen. Wo haben wir da Honig? Unten. Irgendwo unten. Sind das für zwei Kisten da? Ha, also, ich würde mal sagen, ich bringe jetzt noch schnell einen extra für unseren Pinky. Warte schnell. Warte noch schnell. Kommt grad. Ist wieder irgendetwas, was wir nicht mitbekommen, ne? Genau, richtig. Und ihr dürft dann alle drüber lachen. Ah, warte, ich hätte auch noch den für dich. Schau, da, Pinky, schau mal schnell. Super. Du stehst noch, du stehst noch. Wir sind stolz auf Ah, dich. ich bin der Pink. Ja, du bist der Pinky. Hat sich Honig. gefunden, dass da abgebaut ist? Ja, damit keine Zombies hier kommen. Du darfst das wieder zusammenbauen, ich gehe da ab und stirb. Du musst jetzt auch nicht raus, es ist Nacht. Ha, ich hab's geschafft. Ist jetzt gut. Ich bin So. tot. Was hast denn du jetzt gemacht? Wie hast du denn das jetzt Ich hab gedacht, ich bin cool und kann über die Luke springen. Hab's das erste Mal geschafft und bin zurück und nicht mehr. Oh, ich habe wieder ein Chat-Problem. Moment schnell. Holla. Ich komme! Ah, doch, geht noch. Es handelt doch. Okay. Was habe ich jetzt da noch wollen? Nein, bei der Waffe habe ich nichts wollen. Nur sehr ruhig, ja, genau. Nein, es hat mir eben vorhin nur für, das hat mir eben irgendwie angezeigt, dass es entconnected hat. Darum habe ich jetzt schnell noch einmal müssen schauen. So, ich rühre einfach wieder alles da in die Kiste rein. Die könnt ihr nachher selber aufräumen, das ist mir egal. Ah, einen Klauenhammer habe ich noch gefunden. Wow. Kann man da eine Fackel bitte an? Wie stellt man Fackel an? Mit Linksklick, Rechtsklick, Entschuldigung. Geschafft. Du musst noch immer drauf zeigen und dann mit Rechtsklick. Dort, wo ich da hin. So. Gut, bist du da ein Loch am Machen? Sehr gut, das finde ich super. Finde ich super, dass du da ein Loch machst. Da kann ich nicht zusammengeschissen werden, dass ich noch immer am das Loch mache. Ich brauch das. Wieso zielst du mit der Pistole eigentlich auf die Schmiede? Was hätte die Schmiede denn angetan, dass du auf die Schmiede musst zielen mit der Pistole? Liebe Juti, wieso habe ich schon wieder Durst? Mensch, Meier. Judy und Scarra, Ding. Redet da noch? Ich glaub, die haben keinen Bock mehr. Es gibt wichtige Sachen. Und das war. Und Judy sagt gar nichts mehr. Ich sage nichts. Alles Gut, das läuft. Ich bin einfach immer noch durstig. Das ist da, wo mich ein bisschen anschießt. Oh, falsch. Ich bin da am falschen Ecke. Du Hey, wir haben über 1200 Bones, das ist ja geil. Jetzt können wir schon fast verzichten auf Chemistry Station. Nein, ich würde so viel rausbekommen. Es ist echt mühsam. Ist eigentlich jemand von euch noch am Kochen, so nebenbei? Was möchtest du? Nein, jetzt kann man das nicht nebeneinander stellen. Das ist der dumm. Der, der das Bild gemacht hat, den muss man schlagen. Ah, ich kann nicht kochen, weil ich den Perk nicht habe. Ha, ha, ha. Ja, was soll ich kochen? Ja, wir brauchen eine Frau. Ja, wir sollten vielleicht einfach mal wieder etwas zu essen haben. Ja, wir brauchen eine Frau. Ja, wir haben ja nichts. Ja, mal, wir können doch Schinken und Speck machen. Ja, etwa drei Stück, ja. Ja, Du? das sind drei mehr als nichts. Ah, ich habe noch Perks zum Vergeben. Ist noch jemand infected? Nein. Der tue ich sie Medizin. Ich könnte eigentlich mal den Lucky Looter nehmen. Vielleicht finden wir dann mal einen Becher. Ja, komm, das mache ich. Ich finde nicht die dümmste Idee. Dead Eye. Nein. Todesauge. Es hat der Rot. Garten Rotting Flash, gell, ist das Problem. Im Moment Nitrat, aber ja, Rotting Flash auch immer. Aha, Nitrat können wir einfach mal suchen. Ach, das interessiert mich auch nicht. Running away from them. Aha, okay. Das ist wichtig für dich, ja. Ja. Nein, ich bin eher am Überlegen, was brauche ich noch? Was müssen wir noch haben? Aber ich habe noch Forged Steel. Du hast den Minus 69 auf Max. habe ich ja, genau. Den kann ich aber nicht machen, weil ich Strength Level 7 brauche. Okay, also mach mich strong. Ah, scheiße, für das habe ich einen Punkt zu wenig. So Ordnung ist schon nicht eures, hä? Machen wir halt das. Da sind wir noch ein bisschen sexuell Tyrannosaurus. Das ist auch okay. Gut, also, was ist der Plan? Wie geht's weiter? Wir tun hier jetzt einfach unsere Sachen wieder retour, oder was? Ah, da hat es zwei schöne Sitze gegeben. Nice. Sehr schön, finde ich nice. Danke. Aber ich wollte sie zusammentun und du kannst es über die Diagonale nicht zusammentun, das ist dumm. Aha. Aber doch nicht da! Ich finde sie super da. Hey, ich mach im Fall jetzt für uns Game Rocker mache ich Raum und das ist Duty Free da drinnen. Da können wir machen, was wir wollen. Ja, macht eure eigene Basis. Ja, aber dann machen wir sie oberirdisch, weil ich bin nicht gerne im Keller und da wirklich runtersteigen. Also du wirst im Fall die nächsten, weiss ich was, 30 Nächte unten leben, oder? Ja, ihr seid so etwas von gemein, was ihr da oben anstellt. Ja, er hat einen eigenen Raum wählen, jetzt hat er einen eigenen Raum. Ich bin sowas von egal. Ich hab Fackel angestellt. Dass er warm kriegt. So, das Grab vom Skara. Mein Gott, die machen so viele Fackeln an. Wir haben wieder den Arsch voll Schreitantern da oben. Jo, Ich geh mal schauen, sonst. Ich bin Single. Nein. Ah, Mist, ich brauche ja Pflanzenfasern. Wo sind die Pflanzenfasern auch schon wieder? Ich brauch Fackeln. Ich habe noch Fackeln. Ich habe noch Fackeln. Brauchst Ah, du noch? ich hab gefunden. Ich klau die einfach. Ah, eigentlich hätte ich den einfach können zerlegen und dann hätte ich auch Pflanzenfasern bekommen davon. Ich Depp. Ha! Aber okay. mich sperrst du ein. Wer sagt dir, dass ich das gewesen bin? Wer anders kommt auf die Idee, Zement hierher zu? Wer anders weiß überhaupt, dass es Zement hat? Der Game Rocker. Ich weiß es, aber ich würde nie auf so eine Idee. Nie! Okay. Ah, mein Rücken. Sehr gut, sehr gut. Ah, da hat es ja noch Messer drin. Okay. Ich baue gerade meinen eigenen Raum einfach. Ich auch. Ich mach mich selbstständig. Und ich bleibe jetzt das ganze Leben lang da drinnen. Ja, ist gut. Kann jemand einen besseren Knüppel machen als ich? Ich kann einen Level 1 machen. Ich habe nur Level 2. Nein, kaum. Ah, wie heissen die? Spammelpiet. Wie heisst sie? Knüppel. Eisenverstärkter Knüppel. Kann man Heißt auch das- schon zu einer geben, weil ich kann ja nur so Basissachen und so. Ja, wir könnten dir auch noch ein bisschen aufgewertete Sachen. Ich könnte auch einen Speer Level 3 brauchen. Juti, wo bist du? Ja, wegen zwar Kann ich noch nicht dass machen. ich nicht gerade wird nach 5 Sekunden im Wieso nicht? Ich kann auch so alle coole Kleider. Ich will auch coole Kleider. Ja, wo sind eigentlich unsere Kleider? Das ist ja mal eine gute Frage. Wo sind unsere Kleider? Wir haben keine Kleider, wir sind in der Nudistenkolonie. Da. Burn! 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 Ich hab, Nudistenkolonie. Wer setzt da eine Fackel einfach da hin? ich hab gar nicht. Setz doch die an die Wand hin, Amme, lieber Kukinator. Ah, weißt du, jetzt, look, ich gebe mein Bestes und was passiert? Ich werde nur kritisiert. Nein, du wirst nicht kritisiert. Ich sage einfach konstruktiv, da oben sind sie viel besser Aber angebracht. konstruktive Kritik. Verdammt! Du blöder Sieg! Er hat glaube ich auch Stress, aber sie gehen immer auf dich los, finde ich lustig. Ja, wieso kommen die immer auf mich los? Das ist auch. Jetzt ist oh, Schmini. oh, weiter. Ist jetzt meine Zombie-Dame. Du, wie kann man dich eigentlich. Oh, verdammt. Oh. Oh, aber ich muss eh drei Bären killen für eine Quest. Aha! Ich kann umgebracht. Warte, warte, Messer, Messer! Aber weißt du, das ist wahrscheinlich gecheatet. Das ist ein bisschen gecheatet. Hat jemand, wenn Also, das schon ist Messer mega für mich? cheated sogar. Ich brauche ein Messer. Aber ich Warte, hat sie, die Waffenkiste hat es, glaube ich, noch. Der gebt mir was. Aber das ist, weißt du, das ist schon nicht schön da. Juti. Prügel es mit meiner Hand! Kannst du schnell mit der. Hast du das Ding dabei? Der Drill? Nein, ich will es mit der Hand verprügeln, lasst mich. Ah ja, das. Also, jag du mal das Häsli, das ist okay. Das sind wieder beschäftigt. Das Autistenkind wieder. Ich hab's umgebracht. Echt? Lapp! Lapp! Tatsächlich? Lapp! Lapp doch wieder! Oh, das nächste! Töten! Also so kommen wir natürlich wirklich zu genügend Fleisch. Was Ich ist das? Ein was? Testosteronextrakt habe ich gefunden. Was ist denn das? Aber hat wirklich keiner für mich irgendwas Besseres an Ausrüstung? Mal, sicher, aber sie wollen dir nichts geben. Hey, bitte kommt, ich bück mich auch für euch. Nein? Also was brauchst du noch Besseres? Alles. Das Problem ist echt ein bisschen, also ich habe einfach alles unterwegs immer gerade auseinandergenommen. Ja, das ist so, wir haben nichts Aber aufbewahrt. nachher, wenn wir looten, bekommst du im Fall mega schnell die Ausrüstung. Also. Was? Also ich kann keine Ausrüstung bauen, also Rüstung und so. Ich habe nur ein. Aha, warte, stimmt gar nicht, ich habe jetzt ja so, du kannst jetzt einfach, warte mal schauen bei den Lecks. Ich habe dir nur einen Feueraxt gegeben. Oh mein Gott. Fallen. Ich will wieder ein Tier verprügeln. Ja, aber ich habe einfach Level 1 Zeug. Also, warte schnell, bis wir gehen looten, da gibt's einfach verdammt schnell Zeug. Oh mein Gott, geht das schnell. Ah, Also gehen wir noch looten in dem Fall jetzt, oder? Nein, eigentlich sollte ich pennen. Also weißt du, es ist eben schon zwanzig vor zwölf. Ich habe nur, weil er so weit ist. Ich bin sicher nur 2 Stunden wach. Weil ich jung und dynamisch bin, nicht so wie ihr. Ja, ist gut. Du hast da, das sieht im Fall aus mit dem Teil, wo du da tust rumbohren. Kein Weißt du, Benzin mehr. fragt Aber doch kein AK nach. es ist einfach Munition echt arg knapp. Wenn du mit AKs anfängst zu schiessen, haben wir mega schnell keine Munition mehr. Ein Jagdgewehr? Das kannst du von mir aus schon nehmen. Ja, von mir aus auch. Ah, eisenverstärkter Knüppel, ja, dann nehme ich. Ja, nimm doch den. Ja, du Nein, jetzt ist es gerade trocken geworden. Nein, ja, dumm. Ausgerechnet. Nimm's Jagdgewehr. Darf ich schnell fragen, was macht ihr zwei da eigentlich? Ja, der scheiß Bett hier weggemacht, den der Judy da rein da hat. Und warum? Weil der, das sieht doch scheiße aus. Aha. Wenn du wenigstens pinkig wärst, ich genieße noch. Pink. Nein, Jetzt kannst du doch anmalen mit dem Pinsel. Ja, aber wir haben noch keinen Pinsel. Ja, aber kannst du machen, du brauchst nur Leder. Jetzt schlagen wir einfach auf den W. Ja, das Problem ist, dass wir keine Fahrt können machen können, weil wir für das eine Chemistry Station brauchen. Und Eigentlich sind wir nicht so weit, hä? Vorher haben wir noch nichts. Für die chemische Station bräuchten wir einfach noch einen Becher, das ist es. Ich habe jetzt ein Jagdgewehr genommen, nur so nochmal als Info. Ja, das ist okay. Oh, wer hat das als Chaos gemacht in der Kiste? Nein, das sieht man. Halt, ich gang mal raus. Sollte man um die Zeit überhaupt raus? Nein. Ja, wir Also- dürfen schon. Wir dürfen, ja. Hindert dich niemand daran. Danke, Leute. Ihr Also seid wenn du ein Kameraden. Jagdgewehr dabei hast, easy. Okay, ich vertraue dir. Würde ich auch. Ich komm doch. Wer hat das Scheiße? Ich fühle mich geehrt, dass du mir vertraust. Wahrscheinlich ist es das letzte Mal, aber Nein, ich bin Autist. Ich vertraue schnell. Da liegt ja immer noch ein Huhn, das noch nicht voneinander genommen worden ist. Ja, aber das dürfen wir nicht voneinander nehmen, das ist cheated. Das ist schon passiert. Ah, Game Rock. Look, das ist typisch Game Rock. Und der kann nur schummeln. Der macht nicht ehrlich. Zwischendurch schon. Zwischendurch gibt es schon Sachen, die ich ehrlich mache. Jungs, wir sollten im Fall wirklich schauen, dass wir zu Food kommen. Echt? Jo, ich bin dafür, dass wir Game Rock Ah, der wollt mich auf den Grill setzen, oder was? So nicht wie ich. Aha, du willst mich auf den Grill setzen, okay. Das habe ich ja schon vorgeschlagen, aber Ah. man war nicht so Fan gewesen von dieser Idee. Ja, das Problem ist einfach, dass die mich einbetoniert haben, anstatt mich auf den Grill zu setzen, sind sie selber schuld. Da ist schon nicht los draussen. Oh, der hat ja viel die bessere Damage. Ich habe irgendwas gehört, wo gruselig ist. Ich komm wieder runter. So, Frage, müssen die Türen immer offen sein? Türen? Nein, Türen müssen zu sein. Ja, wieso sind Jede da überall Tür muss man offene? zumachen. Wir sind hier in der Schweiz, bitteschön. Wir machen hier die Türen zu. Ich habe Zement da oben. Soll ich das auch bringen? Ja, Okay. Wäre wahrscheinlich nicht so schlecht, oder? Da ist nichts drin. Was ist da drin? Ah, da hat es ein paar Sachen. Hä? Eins wieder runter. Da hat es einfach noch das Messer, wenn du eins willst. Guck ich noch durch. Ich habe schon eins genommen. Also So, da sind wir am Zement brutzeln, okay. So eine schnelle Frage. Da gibt's Beton. Besteht jetzt das Spiel wirklich einfach, dass man am Tag etwas macht und dann in der Nacht einfach rumhockt? Wir tun nicht rumhocken, wir sind am Aufräumen. Weil andere Leute das riesen Ghetto machen. Ja. Zementbahnen? Also, entweder gehen wir looten oder dann hören wir jetzt hier auf. Also ihr könnt wegen mir gerne noch ein bisschen spielen. Einfach, ich sollte echt, es ist blöd, wenn ich nicht aufhöre. Ah, Nein, du musst sagen. ich habe morgen ein ganzes mühsames Meeting, da muss ich auch ein bisschen fit sein. So. Ihr wollt nicht mehr, hä? Ist gut. Jetzt, wo ich und der Kukinator parat wären, könnten wir eigentlich noch die ganze Welt rocken. Aber jetzt wollt ihr nicht mehr. Das ist gar nicht Profis wollen darum, ja. aufgeben. Leute, Zementbahnen? Weißt du, was Kebab Plus ist? Kebab Plus? Ja. Nein? Nein, Das ist da von Migros Kulturprozent, die sich um das Zeug tun, die das verwalten. Unter anderem Jugendförderung. Und ich habe mal einen Vortrag bei denen. Oh, Ja, das klingt aber gut. ja schon, aber ich sollte echt fit sein. Das verstehe ich. Das ist aber auch ganz okay. Also, Immer die Sachen, die die Leute stochen. Also weißt du, wir sind jetzt im Fall auch schon ein Zeitchen dran da. Ja, aber also meine. Wenn wir dann abmachen, wenn dass wir als nächstes wieder wollen. Ja, ist eine gute Idee. Ich bin Und auch hobbyloser nach dem Mensch. Wochenende ist bei mir langsam wieder normales Leben angesehen. Nach dem Wochenende ist bei dir wieder normales Nach dem Leben an. Wochenende. Nein, es ist jetzt wirklich wieder ein bisschen. November ist einfach scheiße. Sorry. Jedes Mal. Ich bin mal am Schauen. Mandy, Mittwoch, Sitzung was? Also Nein, Freitag das geht nicht, hä? Freitag ist ja irgendwie. Oh, ich habe noch nicht geschaut. Also, Das Risiko. ich kann schon nächsten Freitag. Nein, ich möchte gern. Also ich kann auch frühestens am Montag. Montag immer. Ich habe Eisen. Was hast du? Eisen? Ja? Das ist gut. Das ist super, das brauchen wir immer. Nein, das ist mein Eisen. Ja, dann behalte ich es, das ist auch okay. Juti, wie sieht es bei dir aus am Montag? Montag ist gut, ja. Ah, super. Also, dann würde Ah, ich doch ich bin sagen. nicht gefragt. Nein, ist gut. Nein, ist gut. Ah, Entschuldigung, natürlich, Nein. ich bin gar nicht gewöhnt, dass Nein, du ist Du kannst ja eh immer, du bist noch jung. Richtig. Du kannst immer. Ja, das stimmt. Also, Also, Montag so wieder ab der 9, würde ich sagen. Ich tue dann das nachher gerade in Discord veröffentlichen. Hey, also, und liebe Leute, ihr seht, all die Leute mit dem Pfeil im Kopf, die gehören zu dieser Gang da. Einer fehlt. Wo ist er da? Aber auch der hat einen Pfeil im Kopf. So wie es sich gehört. Hey. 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 Die Gang trifft sich wieder am nächsten Montag. Circa 21:00. Ist die da Piste in die Ecke? Ja, der steht dann irgendwie schon gerade komische Sachen am Machen. Ich traue mich eben auch nicht gerade nachzufragen, was der so macht. Ja, lassen wir vielleicht besser. Hey, hey. wenn wir das ich baue jetzt da meine eigene Kamera. Ja, du baust dir dort deine eigene Kamera, das ist gut. Aber ich glaube, ich tue sonst den Stream da, excuse, kurz beenden. Kurz. Habt ihr noch irgendwelche letzte Worte? Jalla, jalla, jalla. Wort, nicht Schuss, Wort. Ich würde sagen, Teleport for the win. Teleport for doing. Hey, schau mal, der Kukinator steigt einfach auf mich hoch. Oh, look. Hey. Oh, nein. Oh, das kann man. Ja, das kann man. Also ich weiß nicht, wie er das gemacht hat, aber er steht jetzt auch auf dem Duty, aber. Einfach an eine Person gehen und springen und dann ist man. Warte, komm ich auch noch gehen? Ah, da haben wir keinen Ah, Platz. sehr schön, ja, das funktioniert Das super. können wir zum Können wir Bremer Stadtmusikanten machen? Ja, man kann zu dritt. Ich kann auch gescheit stehen. Ja, warte, warte, das können wir aber hier nicht testen. Ja, das ist wirklich eine gute Idee. Ha, Aber dann müssen Komm mal auf mich rauf. Was? Ja, wäre auch gang. Da, ich bin auf dir oben. Also, warte, kannst du noch weiter rauf? Ja, aber jetzt bist du auf der Leiter. Ja, Ja, das geht nicht Wir wegen dem. müssen es dann das nächste Komm, Ah, wir ich aufs bin auf der Dach. Leiter. Komm, wir gehen aufs Dach. Go, go. Oh, also komm, das probieren wir noch schnell aus und nachher beenden wir das Stream, ist gut. Komm, Ah, ab, raus. Ich bin ein Teil vom Team geworden, weil ich eine gute Idee war. Ja, genau. Du bist vom Noob mit 2-0 zum Noob mit OO aufgestiegen. Whee, oh. Nicht AA, Nein, das kommt erst nachher. Aber Das ist irgendwann etwa die fünfte Stufe. Ich will ja gar nicht wissen, was ich denn bin. Ein Einhorn. Nein, ich will es gar nicht wissen. Da komme ich nie hoch! Verdammt, jetzt hat mich das Karren noch überholt. Weil ich da einfach nicht rauskomme. Ah, man kann auch schnell laufen. Ja, du kannst beim Rauflaufen kannst du sogar säckeln. Also, Wie komme ich da? Hallo? Also, so, also. Nein, sorry. Du nochmal. Ja, ich komme, ich komme. Wir machen jetzt. Da, wieso Warte, läuft ich kehre mich um. Probier, ich laufe nicht. Oh. Warst du, wahrscheinlich von hinten ist doch vorher gewesen. Von hinten, ja. Okay, ja. schön. Probier von hinten auf über den Rucksack. Ich habe das Gefühl, das Ah, ist warte, schon. kehre ich mich auch noch schnell. Nein, So. oh, geh Marco, bleib jetzt. Ja, schau, es geht. Kehr dich um, kehr dich um. Nein, nein, nein. Nicht drei, nicht bewegen. Jetzt da. Du bist oben, oder? Ja, Ja, du bist auf mir. Entschuldigung. Yeah. Entschuldigung, komm. Judy ist gar nicht angetroffen. Idee. Ich bin begeistert. So vom Wieso ist jetzt pinken Blech. Wieso Was gehen wir machen jetzt wieder alle ab? Ja, weil- Hallo? Wie das Karren sich bewegt hat. Warte, ich muss schnell schauen, wo Game. Ja, ich probiere es mal. Warte, ich schaue schnell wegen Third Person. Dirt Was? Person. Wegen Ja, dass wir dreckige draussen Person. können. Versaute Person. Komm, komm auf mich hoch, komm auf mich hoch. Ja, ich komme raus. Gerade wieder runtergefallen. Ah, warte, ich schau, ich zeig dir, wie das geht. Hoppa. Okay, Marco, nicht bewegen, nicht bewegen. Sonst geht's Ich mache nichts. Gut, jetzt, Entschuldigung. Dirty Person. Das ist wirklich sehr gut. Ja. Und jetzt Nein, müsst aber ich noch. stehe da, ich stehe bei ihm unter den Füßen, ich komme nicht raus. Aha, das heisst, lieber Kukinator, du musst noch ein bisschen vorlaufen in dem Fall. Das ist nicht so einfach. Nur ganz wenig, nur ganz wenig. Ah, willst du mich Jetzt, anficken? jetzt, Das geht irgendwie. Seite. Ich Oder weiss, frame dass die es rauf, in dem Fall. Nein, aha. Ja. Judy Ja, ist ja gut. unfähig. Ufer-Framen ist natürlich nicht das Gleiche wie Ufer-Gumpen. So, aber wir sind fast Bremer Stadtmusikanten. Oh ja. Oh mein Gott, er ist gescheit. Entschuldigung, probier mal Shift F5. Hör auf! Sorry. Ich hab nicht gedacht, dass alles gerade runtergeht. Hey, geht da mal Ritalin, ey! Ich bin Concerto, sonst nicht. So, ich bin oben. Yeah, also. Fast jetzt, probier mal mit Shift F5 oder F5. Aber du musst das Debug-Menü aktivieren, aber das hast du ja, oder? Und was passiert dann? Ja, solltest du können gehen. Aha, ja. Kannst du nicht die Person? Zombies jetzt Ja. danken, wenn sie vorbeilaufen. Jetzt kannst du, glaub, sogar ein bisschen rauszoomen, wenn du es richtig machst. Mit der Maus wahrscheinlich. Oh mein Gott, das wird die nächste Nein, mit dem Maus gehst Okay, nicht. Horde. Ist das keine gute Horde-Taktik? Mama, das ist super. Das ist eine super Hordentaktik. Drück mal P wie Peter. Nö, bringt überhaupt nichts. Fast nicht. Ist drin Schritt shooten. Schade. Das Bringst du es wär auch schade. Also, und sonst müssen wir jetzt halt einfach, jemand miaut wie eine Katze, jemand kräht wie ein Ich bin Huhn, runtergefallen. jemand bellt wie ein Hund und jemand Oh mein Gott, oh mein Gott. macht wie ein Esel. Warte. Ich bin runtergefallen. Ja, ich auch. Der Autist, oder? Autsch. Hallo. Machen doch die Türen auf. Ich kann nicht. Schade. So, Kannst nur du. Jetzt ist sie gesperrt. Sehr gut. Entschuldigung, komme ich auch in Debug-Modus rein? Weißt du? Wahrscheinlich nicht. Aber kannst du mal probieren mit F1 und dann DM. Aber ich glaube, für Aber das ich hab brauchst du Ja, Adminrecht. vom Clients kann das nicht verweigert, ja. Kann ich es in dem Fall auch nicht? Nein. Ja, Oh, gut, no, ich meine, cool. theoretisch könnte ich irgendwie Adminrecht geben, aber ich wüsste es den Befehl nicht. Hey, du machst da unseren Schlafsack kaputt. Oder Nein. in Judy's rein, das ist okay. Nein, ist nicht okay. Also, hört zu. Wir haben jetzt das probiert mit den Bremer Stadtmusikanten. Das hat einigermaßen funktioniert. Leider Fotos können. Ich würde gleich sagen, Hör auf, das Zeug kaputt machen! Admin, Mach ich Add, gar nicht. Ich tu meine Abstand, Name. Kreativität. Admin, Admin, Abstand, Add, Abstand, Name. Und dann noch Permission Level. Und Tut mir zwar leid. Also wir probieren es anscheinend gleich nochmal. 0. Vielleicht schaffen wir es noch. Ah, nein, der Daber ist gestorben. Probier. Ich weiß Hat nicht, mich was er zum gemacht hat. Selbstmord gedrängt. Bist du aussen runtergekumpelt, oder was? Ja, hat mich zum Selbstmord gedrängt. Ja, Ah, du bist okay. geil. Danke. Super. Super, danke. Also, Ich kann mich sag sogar einfach, irgendwie drehen, aber ich weiß nicht wie. Ich kann das ich sage einfach mal merci, lieber Stream, lieber Chat. Schön, dass ihr da gewesen sind. Ich habe mir ein bisschen mehr erhofft aus dieser Hordennacht. Irgendwie, ja. Vielleicht wird es dann die nächste. Am Montag machen wir weiter. Wo der Plan ist, weiß ich nicht. Vielleicht sollten wir mal ein paar Quests erfüllen. Nicht bewegen, nicht bewegen, nicht bewegen. Aber warte, lach mich in die Mitte. Ich weiß im Fall, wie ich einen Screenshot kann machen kann. Ich muss Also, aber dann ein bisschen bleibe ich Mitte einfach stehen. unten stehen. Also, Ja, der Dicke geht als Nächstes. Soll nicht der Dicke am untersten sein? Oh, ich fliege. Das habe ich nicht Du wollen. Wieso, Ja. wieso habe ich das jetzt? Was habe ich Drück gemacht? H. Ah, ja, okay. Ah, Das wollte ich aber nicht. Der Debug-Modus ist das nächste Mal wieder draussen, oder? Ja, kannst du das auch wieder reaktivieren, auf deine DM eingeben. Ja. Ah, DM ist es. Aha. Oh. Also, Ja. der Jude ist auch gerade am Rumfliegen. Ich warte jetzt noch mit dem Stream ganz abschließend, weil vielleicht schaffen wir es ja gleich noch, ein schönes Foto zu machen. Wobei, wenn ich das Foto mache, dann sehen wir es dann im nächsten Thumbnail, würde ich doch sagen. Liebe Leute, sagt doch auch noch schnell Tschüss im Chat. Tschüss, Tschüss, Chat. tschüss im Chat. Ah, wir. Ah. Ja, dann lasst es halt sein. Wer ist denn da? Tschüss, nur verwirrt. Genau, dann da gibt es sicher noch zwei, drei andere Leute, die sich nicht melden. Ihr seid herzlich eingeladen, das nächste Mal ein bisschen Mensch zu sein und heute zu sagen oder so. Und sonst sehen wir uns am Montag wieder, vielleicht irgendwo anders. Also, Kommst du nicht auf, oder was? Nein, du musst Platz machen. Du musst das Ding. Ich. Tschüss zusammen. Also warte, geh mal zuerst auf.